Den letzten Eintrag seines Diktionärs über die Schweiz widmet Metin Arditi Zürich. Eine Stadt, die ihn fasziniert. Und ein Ort hat es ihm speziell angetan. Ben voilà, c'est la Kronenhalle. Voilà, das ist die Kronenhalle. Ein ehemaliger Pferdestall eines Hotels, der zu einem mythischen Ort wurde und den ich immer wieder sehr gerne besuche. Die Kronenhalle ist wohl die schönste Geschichte im ganzen Buch. Sie versammelt in sich so viele schöne Sachen, die die Schweiz ausmachen. Ein junges Paar, die Zumstegs, wollten sich selbstständig machen. Sie haben den alten Pferdestall eines Hotels gefunden, baufällig und schmutzig. Sie haben sich voll eingesetzt, mit vollem Arbeitseinsatz, ihrer ganzen Kraft und Liebe, und daraus ein Restaurant gemacht, das in Zürich sehr schnell alle liebten. Neben seinen Lobeshymnen auf die Kronenhalle, Roger Federer oder Ferdinand Hodler gibt es aber auch kritische Passagen in Arditis Diktionär über die Schweiz. Zum Beispiel im Eintrag mit dem Titel «Steuerflüchtlinge», in dem er sich über die Pauschalbesteuerung von reichen Ausländern ärgert. Das Land bereichert sich, indem es die fundamentalen Prinzipien der Schweiz verrät. Die Prinzipien der Gleichheit, Arbeit und Gerechtigkeit. Das passt mir nicht, diese Sache der Steuerflüchtlinge. Das kann ich nicht schlucken. Die Schweiz in Arditis Augen. Langsam und traditionell, aber trotzdem immer in Bewegung.